Gegen die Gewalt der Natur und Wetterextreme sind wir Menschen meist machtlos. Denn wo genau und wie heftig sie zuschlagen, lässt sich nicht bis ins letzte Detail vorhersagen. Klar ist, selbst wenn sie nicht überraschend eintreten, können sie erhebliche Schäden anrichten, das Leben der Betroffenen für immer verändern. Das Gleiche gilt für Schäden, die durch Kriege entstehen, allerdings mit dem Unterschied, dass der Mensch allein für die Zerstörungen verantwortlich ist. In der Ukraine kann das Ausmaß der Schäden durch russische Angriffe nur schwer beziffert werden. Schätzungen zufolge könnten zwischen 500.000 und 1,5 Millionen Gebäude unbewohnbar geworden sein. Der Aufbau mühsam, zeigt Henna hier Es ist das dritte Mal, dass Julia mitten im Krieg Geburtstag hat. Diesmal. Ist es sogar ein runder und er fällt aufs Wochenende. Doch nach großer Party ist ihr nicht zumute. Weil wir mitten im Krieg sind, habe ich keine Lust zu feiern, so wie wir das früher gemacht haben mit Torten und Luftballons. Statt Party-Outfit schlüpfen sie hier in Handwerkerklamotten und Sicherheitswesten ihrer Hilfsorganisation B50. Mehr als 600 Freiwillige haben im Namen der Gruppe seit Kriegsbeginn rund 23.000 Stunden ehrenamtlicher Hilfe geleistet. Vor allem beim Abriss von kriegsbeschädigten Privathäusern wie dem von Serchi im Dorf Moschtschun zwischen Butscha und Kiew. Ja, Seit eineinhalb Jahren habe ich um Hilfe beim Abriss gebeten. Von der Stadtverwaltung hatte ich die Nummer von B50 bekommen. Mir wurde gesagt, ich solle warten, bis ich dran sei. Anfang des Jahres sind sie gekommen und jetzt habe ich hier große Hilfe. Es ist vor allem Handarbeit, die sie hier leisten. Maschinen sind rar und für die geschädigten Hauseigentümer viel zu teuer. Die Ziegelsteine sind wertvolles Baumaterial und sollen wiederverwendet werden, wie einst in Deutschland nach dem Krieg. Wer? ist hier noch lange nicht vorbei und niemand weiß ob die russen nicht noch einmal auf kiews nördliche vororte marschieren und die mühsame arbeit hier völlig umsonst sein könnte mir geht es vor allem darum die spuren der russen zu beseitigen. die menschen brauchen wohnraum und bis kriegsende in solchen ruinen zu hausen finde ich emotional sehr belastend. deshalb ist es mir egal dass das alles hier auch umsonst sein könnte. Hier in Moschun ist noch viel zu tun. Obwohl der Krieg wohl noch lange nicht vorbei ist, versuchen Sie, seine Spuren zu tilgen. Jeden Samstagmorgen aufs Neue.